in Zukunft viele Leute sagen werden, nicht nur Natur oder Wald, sondern mein Heim im Wald. Und so heißt mein erstes Gedicht. Ich flüchte aus der großen, lauten Stadt. Die Sehnsucht führt mich hin aufs Land, das grüne und bunte Stille hat. Ich nehme mich selber an die Hand. Dann tauche ich ein in den tiefen Wald, höre die Bäume seufzen und auch stöhnen. Sehe eine Buche, suche starken Halt, weil ich mich frage, ob sie mich verhöhnen. Die neigen tief die Köpfe mit den Kronen, sie winken mit den langen, schlanken Armen. Es ist, als würden Seelen ihnen innewohnen. Am liebsten würde ich bitten um Erbarmen. Ihre Haare singen mir ein Lied von Trauer, Hass, von Freude und auch Kriegen. Ich glaube, es ist entscheidend, was man hört und sieht, sich letzten Endes denn als Mensch doch zu besiegen. Ich wurde eins mit Erde, Sonne, Wind. Lass fallen mich in all mein urig Flühen. Der Wald nimmt mich aufgeschwingt. Jetzt muss ich nicht mehr denken, sondern fühlen. Ich fühle mich als Baum, als Blume, Strauch. Als Falke gleite ich sanft durch Zeit und Raum. Die Bienen dieser Welt summen in meinem Bauch. Ich fühle mich in einem schönen Traum. Ich möchte ewig nicht daraus erwachen. Die ganze Natur, wünsche ich, soll mich begatten. Ich möchte mit den Pflanzentieren lachen. Jedoch der Mensch tut mir dies nicht gestatten. Ich muss zurück in grausig kalte Winde, die Menschen in die Erde jagen. Der Mensch benutzt Natur nur als Gesinde. Er hört nicht drauf, was ihm die Bäume sagen. Ich werde immer dann, wenn ich sehr leide, verschwinden in mein Heim, zum Walde hin. Ich lasse mich hüllen in der Natur Seide und finde Halt, weil ich ein Baum dann bin. Auch ein Umweltreich zieht. Ja, ist es der Gelber ist dann genug. Humor ist genug trotzdem. Das zweite Gedicht habe ich meinem Enkel gewidmet, der einfach ein toller Junge ist. Das Gedicht hat eine Besonderheit, mir kommen immer die Tränen, ich weiß aber nicht warum. Vielleicht fällt da einem was zu ein. Kinderträume. Komm, ich schenke dir eine Nuss, kriege ich dafür einen Kuss? Komm, ich möchte mit dir tanzen, schmeiß doch weg den schweren Ranzen. Lass uns fröhlich sein und lachen, 1000 schöne Dinge machen, lustig singen, fröhlich singen. Dieser Tag, er soll gelingen. Komm, wir klettern auf den Baum, ich erzähl dir meinen Traum. Ich war ein Schmetterling mit bunten Farben, getüpfelt rot, die dich umwarben. Du warst der Admiral, gar prächtig anzusehen, und sprachst zu mir, komm, lass uns gehen. In ein Traumland mit dem, was wir brauchen, wo nicht 1000 Schornsteine rauchen, wo du nicht ständig husten musst. Dort macht das Gehen noch richtig Lust. Da können die Fühler noch sensibel sein und auch das rechte und linke Bein und das hintere und vordere ebenfalls sind nicht Opfer des totalen Verfalls. Und wir flogen und flogen davon ganz schnell und das Leben wurde wunderschön hell, ohne Rauch und Gift und Gestank, Gott sei Dank. Es blühten Blumen in allen Farben und Langsamheiten alle Narben, die die Welt uns unten beibrachte. Die Welt lachte. Ach, war das schön, doch ich lag auf dem Bauch, als der Wecker klingelte um 7, wie es an Schultagen der braucht. Leider war die Welt so geblieben, wie gestern Abend, als ich schlafen ging. Hör, mein Freund, bitte sing mir ein Lied von 1000 Träumen. Ich will kein einzigen versäumen. Das
Danke, liebe Sophie. So, und jetzt kommt noch eine kleine Rede von einem sehr